Wunderschönen guten Morgen. Wenn Sie stiegen, wir haben einen guten Gott. Komm on. Ich singe meinem Gott. Ich singe meinem Gott ein neues Lied. Ich sehe deine Wunder und ich sehe den Sieg. Ich strecke meine Hände zu dir aus. Gib alles hin, weil ich dir ganz vertraue. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Ich singe meinem Gott. Ich singe meinem Gott ein neues Lied. Jeden Tag und jede Stunde, bis die Stimme aufgeht. Ich preise deine Größe, Herr, mit allem, was ich bin. Ich leg mein ganzes Leben vor dich hin. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Yes, wir haben einen großen Gott, wo wir heute Morgen möchten arbeiten. Und singen wir zusammen Halleluja zu ihm. Ich singe Halleluja. Singe Halleluja, Ich singe Halleluja. singe Halleluja, Singe Halleluja. singe Halleluja, Ich singe Halleluja. Come on. singe Halleluja, Singe Halleluja. singe Halleluja, Singe Halleluja. singe Halleluja, Singe Halleluja. singe Halleluja, Singe Halleluja. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Und ich singe laut, solange ich noch singen kann. Ich ruf es aus, solange ich noch rufen kann. Mein Gott ist groß. Unser Gott ist groß. Mein Gott sitzt auf dem Thron. Herzlich willkommen, schön, dass du da bist heute Morgen. Schön, dass du dich entschieden hast, mit uns Gottesdienst zu feiern, heute Gott zu begegnen. Herzlich willkommen daheim am Stream. Herzlich willkommen hier in der Silben Family. Schön, dass du da bist. Ich weiss nicht, wie es dir geht, wie du die letzten Wochen erlebt hast. Hast du dir auch schon innerlich so Mühe gehabt mit dir selber, wenn du Vorurteile gehabt hast gegenüber von anderen? Wenn du Mühe gehabt hast, auf andere zuzugehen? Oder umgekehrt, wenn du gemerkt hast, andere haben Vorurteile dir gegenüber? Eigentlich ist das ganz normal, wenn wir etwas Fremdes vor uns haben, wenn andere uns nicht kennen. Aber Gott ist heute Morgen da und er möchte dir dienen. Er hat kein Vorurteil dir gegenüber. Er kennt dich durch und durch.
und er möchte dir begegnen. Und er möchte auch, dass das, was du in den vergangenen Wochen erlebt hast, dass du das einfach kannst ablegen. Er möchte, dass dein Herz, seine Gedanken gefüllt werden mit seinen Gedanken. Darum singen wir jetzt das nächste Lied, Raum für dich. Wir möchten unsere Herzen, unsere Gedanken einfach auftun und sagen, Herr, ich möchte Raum machen für dich, dass deine Gedanken, die du hast über mich, zu meinen Gedanken werden. Lasst uns in das nächste Lied einstimmen. Raum für dich. Vater, heute Morgen heißen wir dich willkommen. Komm du wirklich in unsere Kirche, in unser Leben, in unser Herz hinein. Wir möchten dir den Platz geben. Danke, hast du heute Morgen etwas vorbereitet für uns. Ich leg alles von dir ab, jede Krone, mein Ballast. Gib dir das ganze Leben, ich geb dir das ganze Leben. Ich leg alles von dir ab, jede Lüge, mein Bein. Ich geb dir das ganze Leben. Lass uns zusammen singen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Ich leg alles vor dir ab, jede Krone mein Ballast. Ich geb das ganze Leben. Und ich leg alles vor dir ab, Lügen, Zweifel, wo ich hab. Ich geb das ganze Leben her. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Komm, fühl du mich nach dem Willen. schaffe jetzt Raum. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Ich lange Komm, fühl du mich nach dem Willen. für mich ganz neu. Fühl du mich nach dem Willen. Für mich ganz neu. Ich schaffe jetzt Raum für dich. Komm, fühl du mich nach dem Willen. Komm, fühl du mich nach dem Komm du ganz neu in unser Leben. Komm du. Jesus, wir beten dich an. Führ du uns ganz neu. Führ du uns ganz neu. Wir schaffen dich. Oh, kommt immer zusammen. Komm und empfang die fromme Fassade, kraftlose Dienst und wohltuende Taten. Dein Weg ist besser, Sein Weg ist besser. dein Weg ist besser. Komm und empfang die fromme Fassade, kraftlose Dienst und wohltuende Taten. Dein Weg ist besser, dein Weg ist besser. Komm und empfang die fromme Fassade, kraftlose Dienst und wohltuende Taten. Dein Weg ist besser, dein Weg ist besser. Komm und empfang die fromme Fassade, kraftlose Dienst und
alles vor dich hin, weil ich brauche nur dich. Ich geb dir das ganze Leben, gib das ganze Leben. Ich leg alles vor dich hin, weil ich brauche nur dich. Ich geb das ganze Leben, ich geb das ganze Leben. Halleluja, Herr. Ich geb das ganze Leben. Strecke das noch aus nach dir. Ewiger Klang, starker Wind, Feuer Gottes wirke hier. Heiliger Geist, wir beten, fall auf uns. Wir kehren weg vom Schuld, Erweckung, wie heiße Glut, Atem Gottes, komm, entflamme uns. Lass frischen Wind wehen, Den Atem des Himmels, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns. Jesus, Heiliger Geist, komm und neu von uns. Das Herz, das nun in Ehrfurcht brennt, Tat und Glauben läutern lässt, Feuer des Herrn, stärke das, was bleibt. Als Kirche tragen wir dein Licht, hell und strahlend leuchten wir, beten, komm, du König und dein Reich. Lass frischen Wind wehen, den Atem des Himmels, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns, die heilige Salbung, die Kraft deiner Nähe, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns. Komm mit deinem Geist, Gieß ihn über komm uns, mit deinem Geist, gieß ihn über uns, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns, komm mit deinem Geist, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns, komm mit deinem Geist, Herr. gieß ihn über Jesus, uns, gieß ihn über uns. Wer errettet ist, prophezeit und singt. wir haben deinen Wind, kommen, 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 fülle unser Lied, Kinder Gottes singt, wir haben deinen Wind, kommen, komm on, wer errettet ist, und prophezeit und singt, wir haben deinen Weg, kommen, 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 fülle unser Lied, Kinder Gottes singt, wir haben deinen Weg, kommen, lass frischen Wind wehen, den Atem des Himmels, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns, die heilige Salbung, die Kraft deiner Nähe, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns.
Geist, wir strecken das heute Morgen aus. Nach dem Reden, nach dem Wirken, Herr. Als Kirche gehen wir den Schritt auf dich zu und sagen, Herr, rede in mein Leben hinein. Wir möchten dir Raum geben in unserem Leben. Wir möchten dich einladen, dass du es neu erfüllen, Vater. Wir strecken das aus nach dir, Herr. Und ich lade dich ein, dass jetzt in diesem Moment Gott mit deinen eigenen Worten anbeten, in der Singen, in der Loben. Er ist da am heutigen Morgen, er hat etwas für dich vorbereitet. Für jeden Einzelnen, der heute Morgen da ist, ob du daheim bist oder da bei uns im Saal sitzt. Gott lebt und Gott hat etwas für dich vorbereitet. Und in diesem Moment möchte ich zu dir reden. Darum lassen wir es auch so als Kirche einfach unsere Hände ausstrecken, einfach so als ein Zeichen von Vater, komm du ganz neu. Ich gebe dir mein Leben an, Herr. Heiliger Geist, erfüll dir mein Herz neu. Lass frischen Wind weht, den Atem des Himmels, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns. Die heilige Salbung, die Kraft deiner Nähe, komm mit deinem Geist, gieß ihn über uns. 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 I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on. And I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I'll speak of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. And I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus.
Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Whoa. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. And I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Jesus. Hallelujah, yes. Danke, Jesus, dass dein Name erhoben ist über jeden anderen Namen. Dass in diesem Namen alle Kraft ist. Und der Name jetzt in unserer Mitte wirksam ist. Danke für deine Gegenwart. Danke für das Wirken vom Heiligen Geist. Danke, dass du uns jedem Einzelnen ganz spezifisch dienst, dass wir dich sehen dürfen, wie du wirklich bist. Amen. Amen. Ihr dürft gerne Platz nehmen. Ich freue mich riesig, dass ich heute da sein darf, in eurer Mitte, in Silberen. Ich komme immer sehr gern auf Silberen. Und bevor ich heute in die Predigt einsteige, möchte ich euch zuallererst von meiner letzten Missionsreise kurz erzählen, wie ihr alle habt auch einen Anteil daran. Ich bin ja seit meiner Pensionierung in der Mission hauptsächlich tätig, bin viel unterwegs. Und über Pfingsten bin ich mit dem Werner Kniesel in Georgien gsi, wo wir ein Gemeindegebäude eingeweiht haben, wo wir als Gemeinde hauptsächlich auch finanziert haben. Und da seht ihr auf dem ersten Bild das Stück Land, das sie vor 12 Jahren haben können günstig erwerben. Ich muss das vielleicht noch kurz so sagen, das ist im Westgeorgien. 70% der Leute sind arbeitslos dort. Die einen Job haben, das Durchschnittseinkommen ist 600 € im Monat. Könnt ihr euch vorstellen, wie kann man da ein Gebäude erstellen, wenn einfach nichts da ist. Aber wir haben ihnen dann geholfen, eine Maschine zu kaufen. Das sehen wir auf dem nächsten Bild, wo sie selber haben können Ziegelsteine herstellen. Und sie sind sehr, sehr fleissig. Sie haben viel Ziegelsteine hergestellt, haben zum Teil auch mehr gemacht, wie für das eigene Gebäude zum Verkaufen. Dadurch haben sie ein kleines Einkommen gehabt. Und dann durch Covid hat sich alles ein bisschen verzögert, aber durch unsere Finanzen haben sie dann im 21. anfangen, haben sie das Fundament können legen. Da seht ihr das. Und schon bald haben sie dann auch die Mauern aufziehen auf dem nächsten Bild. Und auf dem nächsten Bild sehen wir dann den Gottesdienstraum. Da rein werden wir Gottesdienst stattfinden in Georgien. Es hat natürlich ein Dach gebraucht. Es ist dann auch drauf gekommen. Und das Gebäude hat von außen hat es so ausgesehen, wenn ihr es jetzt auf dem Bild seht. Das letzte Mal, als ich da war, habe ich selber gefüttert. Und jetzt, wo wir ab Pfingsten gekommen sind, der Werner und ich, hat das Gebäude ist fertig gewesen. Wunderschön. Wir freuen uns riesig.
Und auf dem nächsten Bild sehen wir jetzt den schönen Gottesdienstsaal, den sie haben. Sie haben es wirklich wunderschön gemacht. Und wir haben dann eine Pastorenkonferenz gehabt, am Pfingstsamstag. Da sind Pastoren gekommen von überall her. Und der Werner hat einen wunderbaren Dienst da. Er wird dort heiß geliebt. Ich kann es nicht anders sagen. Er ist geschätzt, er hat so viel investiert auch in das Land, in die Pastoren. Und einige Pastoren sind gekommen von Tiflis, das 3 Stunden anfahren und am Abend wieder 3 Stunden zurück. Und der Mann, den ihr seht, der dritte, muss ich gerade schauen, von links mit dem blauen Jacket, das ist der Bischof Bischof Oleg. Er ist der Hauptleiter von der Pfingstbewegung in Georgien. Und der Mann mit dem weißen Hemd, das ist der Pastor Roman, das ist unsere Kontaktperson. Wunderbare Menschen. Und dann auf dem nächsten Bild sehen wir noch ein paar Frauen, die haben sich einfach riesig gefreut, die lachenden Gesichter, dass wir gekommen sind, dass wir sie nicht vergessen haben. Das ist für sie einfach so toll. Und ich möchte euch jetzt noch einen Einblick zeigen, wie das aussieht am Sonntag im Gottesdienst. Ihr merkt, es hat nicht viele junge Leute dabei, weil das Problem ist, die jungen Leute finden keine Arbeit, gehen alle ins Ausland. Schon jede 4. Georgie ist im Ausland, weil einfach die Situation im eigenen Land ist so desolat. Aber jetzt sehen wir den Videoclip vom Sonntag-Gottesdienst. Soweit der Videoclip. Und ich möchte euch einfach Grüße ausrichten von unseren Geschwistern in Georgien. Und ich möchte euch einfach danken für eure Finanzen, für eure Grosszügigkeit, auch für die Missionsarbeit. Wir können so ein riesen Segen sein. Und wisst ihr, Gottes Timing ist einfach genial. Ihr habt sicher von der politischen Unruhe gehört in Georgien. Was wir da gemacht haben, könnten wir jetzt nicht mehr machen mit dem neuen Gesetz, das eingeführt wird. Und wir können einfach nur Gott Danke sagen. Und wenn wir auch weiter beten für Georgien, dass Gott dort noch Grosses tun kann. Jetzt möchte ich aber einsteigen in die Predigt heute Morgen. Wir sind im Buch Jakobus, das ist eines der praktischsten Bücher in der Bibel. Sehr direkt, spricht Sachen unverblümt an. Manchmal, wenn ich in diesem Brief lese, kommt es mir vor, wenn mir jemand auf die Füße steht. Kennt ihr das? Es tut weh im Moment, aber es ist sehr heilsam. Und das Buch ist eigentlich wie ein Spiegel, der uns zeigt, wo wir wirklich stehen. Und wir wollen auch heute in den Spiegel hineinschauen. Wir sind heute im Kapitel 2 und ich möchte ein paar Verse aus dem Kapitel lesen. Ich fange an mit Vers 1. Liebe Brüder, liebe Geschwister, wie könnt ihr behaupten, an Jesus Christus, den Herrn der Herrlichkeit, zu glauben, wenn ihr bestimmte Menschen bevorzugt? Nehmen wir zum Beispiel an, in eure Gemeinde kommen ein teuer gekleideter Mann mit kostbarem Schmuck und ein armer Mann in schäbiger Kleidung. Und ihr würdet dem Reichen besondere Aufmerksamkeit schenken und ihm einen guten Platz anbieten. Zu dem Armen aber sagen, du kannst stehen bleiben oder dich da drüben auf den Boden setzen. Zeigt diese unterschiedliche Behandlung nicht, dass ihr euch von falschen Motiven leiten lasst? Vers 8. Wirklich gut handelt ihr, wenn ihr dem königlichen Gebot unseres Herrn gehorcht, wie es in der Schrift steht, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Wenn ihr aber einen Menschen bevorzugt, werdet ihr schuldig, denn ihr missachtet dieses Gesetz. Dann auf Vers 12. Bedenkt deshalb in allem, was ihr sagt oder tut, dass ihr nach dem Gesetz Gottes gerichtet werdet, das euch frei macht. Denn es wird keine Barmherzigkeit für den geben, der anderen gegenüber nicht barmherzig war. Wer aber barmherzig war, wird auch vor dem Gericht Gottes bestehen. Soweit Gottes Wort. Es gibt eine Sünde, über die man nicht oft redet. Und doch findet man sie überall und sie ist weit verbreitet. Die Bibel nennt das die Sünde von der Bevorzugung oder von der Parteilichkeit. Oder man könnte sagen, die Sünde von der Diskriminierung oder vom Urteilen. Wir nennen es heute Morgen in dieser Predigt die Sünde von der Vorurteil. Und der Jakobus konfrontiert das Problem so richtig frontal, gerade im ersten Vers, wo er sagt, liebe Geschwister, wie könnt ihr behaupten, an Jesus Christus, den Herrn der Herrlichkeit, zu glauben, wenn ihr bestimmte Menschen bevorzugt? In anderen Worten sagt er,
wenn du sagst, du glaubst an Jesus und du hast Vorurteile, das geht nicht. Also sehr direkt, wenn er das da sagt. Nun, was sind überhaupt Vorurteile? Ich möchte das heute Morgen illustrieren mit dieser Flasche. Ich habe eine Flasche mitgebracht und ich möchte euch heute Morgen fragen, was steht auf dieser Flasche? Jetzt möchte ich die Hilfe haben von unseren Kameraleuten, dass ihr das anzoomen könnt, die Flasche, damit auch die Leute in der hinteren Reihe können sehen, was auf dieser Flasche steht und vor allem auch die daheim sind. Sind wir schon so weit? Gut. Was steht auf dieser Flasche? Wirklich? Also bei mir steht nur 150 CL. Und dann kann ich noch lesen, Ramseier. Und alles andere ist viel zu klein geschrieben zum Lesen. Ich sehe nicht, was ihr seht. Aber wir schauen doch die gleichen Flaschen an, oder? Wirklich, steht wirklich Elmer drauf. Ich habe das nicht gesehen. Ausser, ich nehme mir die Zeit und schaue die Flasche aus eurer Perspektive an. Könnt ihr mir folgen? Wenn wir uns die Zeit nicht nehmen, eine Situation von allen Seiten anzuschauen, können sehr, sehr schnell Vorurteile entstehen. Ich könnte jetzt sagen, ihr seid Lügner. Ihr lügt mich an, ihr sagt etwas, das ich nicht sehen kann. Und schon habe ich ein Vorurteil euch gegenüber. Seht ihr, wie schnell das passieren kann? Nun, das Wort Vorurteil, in dem Wort steckt 2 Worte. Das Wort vor, das ist eine Vorsilbe, und das Wort Urteil, das ist so viel wie eine Verurteilung in einem Gerichtsfall oder wo man ins Gefängnis gesteckt wird oder zu einer Buße verurteilt wird. Eine Vorverurteilung heisst somit, es ist ein Urteil, das viel zu früh, viel zu schnell und ohne, dass man alle Fakten kennt, getroffen wird. Ich bin so froh, dass unsere Justiz, unser Gerichtswesen erst dann ein Urteil trifft, wenn es alle Fakten kennt. Wissen, wir haben nämlich festgestellt, wir Menschen neigen dazu, uns in den ersten 30 Sekunden, in denen wir jemanden zum ersten Mal sehen, unser Urteil zu bilden. In den ersten 30 Sekunden. Und daraus entstehen sehr, sehr viele Vorurteile. Ich weiss nicht, ob es dir auch schon passiert ist. Du bist vielleicht im Foyer oder da im Saal und jemand läuft einfach an dir vorbei, grüßt dich nicht, aber dann siehst du, wie die Person alle anderen begrüßt. Was denkst du jetzt? Was geht da in dir rein ab? Der hat etwas gegen mich. Der ist eingebildet. So schnell haben wir ein Urteil. Dass du nicht begrüßt worden bist, das ist eine Tatsache. Das ist passiert. Aber wenn wir dann meinen, wir wissen, warum dass uns jemand nicht gegrüßt hat, dann sind wir in Gefahr, Vorurteile in uns aufzubauen. Seht ihr, anstelle dass wir auf die Person zugehen und sagen, hey, du hast mich heute nicht begrüßt, ist etwas. Letztens ist jemand zu mir gekommen und hat gesagt, Susanne, du bist einfach an mir vorbeigelaufen, hast mich keines Blickes gewürdigt. Und ich habe gesagt, du, ich habe dich wirklich nicht gesehen, es tut mir leid. Keine böse Absichten, kein böser Gedanke, nichts. Aber so schnell haben wir Vorurteile. Wenn wir uns anmassen, Motiv vom Handeln der anderen Menschen zu kennen, dann enden wir in Vorurteilen diesen Menschen gegenüber. Und Vorurteile, sie beruhen sehr häufig auf einer Fehleinschätzung und führen dann zu findlichen Gefühlen, zu Abneigung, zu Hass. Ich weiss von einer Person bei uns im Bucheck, hat gesagt, gewisse Leute begrüßen mich nie. Und die Person hat sich so da drin verheddert, dass sie schlussendlich gesagt hat, die ganze Gemeinde ist gegen mich und ist zur Gemeinde ausgegangen. So schlimm können Vorurteile enden. Vorurteile sind immer schädlich und sie schaden vor allem auch uns selber. Ich möchte euch noch ein Beispiel geben. Das haben ihr sicher auch schon erlebt. Wir waren am Posten in einem Laden, vielleicht viele Leute gehabt. Und da ist die Mutter mit 3 Kindern.
das Kleinste am Postiwägel rein, schreit wie am Spiess, dass die Tore wehtun und die beiden Eltern rennen unkontrolliert umeinander, reissen die Sachen vom Regal, wenn sie das Postiwägel rein tun und die Mutter steht dort und macht einfach nichts. Und du denkst, wie wär's mit Grenzen setzen? Wie wär's mit Erziehung? So schnell können wir über so eine Mutter urteilen. Nun, es gibt so viele Situationen im Leben, wo wir in Gefahr stehen, uns Vorurteile zu bilden. Und ich möchte euch einfach anhand von Bildern möchte ich euch ein paar von denen zeigen. Zum Beispiel können wir Vorurteile haben aufgrund vom Aussehen, von der äußeren Erscheinung. Wir sehen jemanden und denken, das ist ein Terrorist. Das ist ein Streber. Die ist eingebildet. Man hat ein Experiment gemacht mit Tramper. Man hat sie unterschiedlich eingekleidet. Und da hat man festgestellt, je schicker sie angezogen sind, umso grösser ist die Wahrscheinlichkeit, dass sie mitgenommen worden sind. Unser Äußeres. Wir beurteilen Menschen aufgrund vom Äußeren, wie sie sich kleiden. Und da sind wir nicht anders als Christen. Manche Menschen kommen in den Gottesdienst, um die Augen zu schliessen, um Jesus zu sehen. Und andere kommen, um alle anderen zu beäugen und zu beurteilen. Aussehen. Dann ein anderes Gebiet, wo wir sehr schnell Vorurteile haben können, ist das Gebiet von der Herkunft oder von der Nationalität. Ich liebe das Bild da. Wisst ihr warum? Es zeigt uns einen kleinen Teil von Gottes Vielfalt. Hey, Gott ist nicht langweilig. Gott ist enorm vielfältig und Gott liebt Farben. Habt ihr gewusst, dass die weiße Farbe eine grosse Minderheit ist in dieser Welt? Ist auch wieder mal gut, das zu wissen. Gott liebt Farben. Dann ein anderes Gebiet ist, wo wir urteilen, ist aufgrund von Jung und Alt. Wir sagen, du bist zu jung. Vorurteil. Du bist zu alt, genauso ein Vorurteil. Oder ein anderes Gebiet ist aufgrund von der Stellung im Leben, aufgrund von der Leistung, die man erbringen konnte. Ja, du bist Professor, ich habe nichts gelernt. Und schon hat man Vorurteile. Aber das Gebiet, wo der häufigste Grund ist für Vorurteile, das sind der wirtschaftliche Status, kann man sagen, Reichtum und Armut. Wir beurteilen Menschen nach ihrem Reichtum. Wir bewundern Menschen, die mehr Geld haben als wir, die vielleicht mehr verdienen und schmeicheln ihnen in der Hoffnung, vielleicht können wir ja auch ein bisschen davon profitieren. Und zur gleichen Zeit verachten wir die weniger verdienen, die vielleicht nichts haben. Und das ist genau die Situation, die der Jakobus da im Kapitel 2 beschreibt. Er hätte irgendeine andere Situation nehmen können, weil jede Art von Bevorzugung ist falsch. Wir haben da gelesen, in den Versen 2 bis 4 steht, dass da sind 2 fremde Männer gekommen im Gottesdienst. Wir wissen, dass sie fremd sind. Wissen Sie warum? Sie haben nicht gewusst, wo sie sitzen. Und der eine, der hat nur so, ja, seinen Reichtum dargestellt, eine teure Kleidung angehabt, wahrscheinlich so Gucci, Armani, Versace, wie sie alle heissen. Und das heisst, er hat wertvollen Schmuck angehabt. Und das Wort im Griechischen, im Urtext, heisst eigentlich goldene Finger. Man hat nämlich zur Zeit vom Neuen Testament hat man goldige Ringe können mieten, um zu beweisen, wie wohlhabend das man ist. Und der Mann hat wahrscheinlich alle Finger voll goldige Ringe gehabt. Und interessant ist, der Jakobus kritisiert den Mann nicht dafür, dass er reich ist. Es ist nichts falsch dabei, wenn man reich ist. Aber er kritisiert die Gläubigen. Und wisst ihr, der Brief ist an Gläubige geschrieben, an uns. Nicht an irgendwelche Menschen. Menschen, die wirklich ihr Leben Jesus hingegeben haben. Er kritisiert sie dafür, dass sie ihn bevorzugen, ihm besondere Aufmerksamkeit schenken, weil da ist auch noch ein anderer Mann gekommen. In schäbiger Kleidung. Hat wahrscheinlich nichts gehabt, hat Löcher in seinen Jeans gehabt, aber hat nicht dafür gezahlt. Hat wahrscheinlich keine Schuhe angehabt. Seine Haare wahrscheinlich ungepflegt, hat auch nicht so gut geschmückt. Und jetzt hat die Person vom Begrüßungsteam eine Entscheidung treffen, wo soll ich die beiden ansetzen im Saal?
Und sie hat dann den reichen Mann vorgesetzt und gesagt, schauen Sie, da haben wir bequeme Stühle, wahrscheinlich Ledersessel. Jeder soll sehen, dass Sie da sind. Wir wollen uns um ihr Wohl kümmern. Aber zum armen Mann hat sie gesagt, dort drüben, dort hat es eine Ecke, dort kannst du hingehen oder kannst dich am Boden setzen. Da wieder der griechische Urtext heisst, unter meinem Fußschemel. Das ist so etwa die ultimative Erniedrigung. Er hat ihn absolut rücksichtslos behandelt und ist dem Mann gegenüber voller Vorurteil gewesen. Jetzt, was ist das Problem von der Vorurteil? Was ist das Problem? Ich finde zwei Sachen in diesem Text. Das erste ist, Vorurteile sind lieblos. Im Vers 8 haben wir gelesen, wirklich gut handelt ihr, wenn ihr dem königlichen Gebot unseres Herrn gehorcht, wie es in der Schrift steht, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Warum wird das königliche Gebot genannt? Ganz einfach deshalb, weil es das höchste Gebot ist. Weil alle anderen Gebote in dem Gebot erfüllt sind. Die Bibel sagt es im Galater 5,14, das ganze Gesetz ist in einem Satz zusammengefasst. Liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Und wisst ihr, das Gebot, das muss unsere zwischenmenschlichen Beziehungen können bestimmen. Liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Wenn wir Menschen bevorzugen, wenn wir ihnen gegenüber Vorurteile hegen, dann missachtet mir das königliche Gebot. Dann handelt mir lieblos. Jesus hat einmal gesagt in Johannes 15,12, und so lautet mein Gebot, liebt einander. Aber er hat noch etwas dazu gesagt. Er hat nicht nur gesagt, liebt einander, sondern liebt einander, wie ich euch geliebt habe. Wie liebt uns Jesus? Jesus liebt uns absolut bedingungslos. Egal, ob du jung bist oder alt. Egal, ob du arm bist oder reich. Egal, ob du gut aussiehst oder ein bisschen weniger. Egal, ob du gebildet bist oder nicht. Egal, ob du, woher du kommst, egal, was für eine Hautfarbe du hast. Jesus liebt uns bedingungslos. Und er sagt, wir sollen einander so lieben, wie er uns geliebt hat. Sondern darum fängt Vorurteil an. Das Problem der Vorurteile ist, dass wir einen Mangel an Liebe haben. Dass es uns an Liebe mangelt. Dann das zweite Problem, das wir sehen bei Vorurteilen, ist eine ernstzunehmende Sünde. Sie verstoßen gegen Gottes Gesetz. Wir leben in einer Welt, wo die Reichen, die Starken, die Schönen, die erfolgreich sind, dort sie bevorzugen, dort sie verehren und zur gleichen Zeit wird in dieser Welt die Armen verachtet. Und so eine Unterscheidung ist nicht nur lieblos, sondern auch eine Sünde. Menschen unterschiedlich zu behandeln, ist nicht so, sagen wir mal so kleine Übertretung oder so eine Bagatelle. Gott schaut da mit einem Augenzwinkern drüber hinweg. Nein, im Vers 9 sagt der Jakobus, wenn ihr aber einen Menschen bevorzugt, werdet ihr schuldig. Denn ihr missachtet das Gesetz. Ihr missachtet das königliche Gesetz. Ein Vorurteil sind nicht das Problem vom Äußeren, wie wir aussehen, oder ein Problem von unserer Bildung oder was immer, oder ein Problem von unserer Hautfarbe. Vorurteile sind das Problem von der Sünde. Und das müssen wir erkennen, das ist so wichtig. Und es ist eine Sünde, wo die Bibel sagt, dass wir alle eines Tages einmal vor Gott Rechenschaft abgeben müssen. Im Römer 14,10 lesen wir, warum verurteilst du einen anderen? Warum siehst du auf einen anderen Bruder herab? Wir alle werden einmal vor dem Richterstuhl Gottes stehen. Sind wir uns dessen bewusst? Dass wir mal vor Gott Rechenschaft ablegen müssen, wie wir
andere behandelt haben, wie wir über andere gedacht haben? Nun, die grosse Frage ist, wie können wir frei werden von Vorurteilen? Wie können wir sie aus unserem Leben verbannen? Wie können wir sie überwinden? Und ich möchte da gerade von Anfang an sagen, aus eigener Kraft schaffst du das nicht. Du kannst dich noch so anstrengen. Du kannst noch versuchen, so ein guter Christ zu sein, wenn noch möglich. Weißt du, Christ ist so viel mehr, wie einfach an Jesus zu glauben. Und jetzt gebe ich mir ganz viel Mühe, möglichst viele Regeln von der Bibel einzuhalten. Das ist Religion. Zu dem hat uns Jesus nicht berufen. Er hat uns in eine Beziehung berufen. Und wir dürfen werden wie er. Und wir dürfen leben wie er. Und ich möchte 2 Gebiete ansprechen, damit wir wirklich frei werden können. Das erste ist, wir brauchen eine Offenbarung von Jesus, dem Herr von der Herrlichkeit. Also was meine ich damit? Das ist ganz ein wichtiger Punkt. Der Jakobus sagt in diesem Kapitel nicht einfach, ihr dürft kein Vorurteil haben, sondern er zeigt uns auch, wie es möglich ist, ohne Vorurteil zu leben. Er sagt nämlich in dem Vers 1, dass ganz Entscheidende. Er sagt, liebe Geschwister, wie könnt ihr behaupten, an Jesus Christus, den Herrn der Herrlichkeit, zu glauben, wenn ihr bestimmte Menschen bevorzugt? An Jesus, den Herrn der Herrlichkeit. Unser Glaube muss in Verbindung sein mit Jesus, dem Herrn der Herrlichkeit. Aber was heißt das jetzt? Jesus hat all seine Herrlichkeit im Himmel zurückgelassen. Er ist als Mensch auf die Erde gekommen. Das können wir uns gar nicht vorstellen, was es für ihn bedeutet hat. Und er hat auf dieser Erde ein sündloses Leben gelebt. Und deshalb ist es für ihn möglich gewesen, die Herrlichkeit Gottes auf dieser Erde offenbar werden zu lassen. Die Herrlichkeit Gottes sichtbar werden zu lassen. Er selber, er hat gesagt in Johannes 17,4, ich habe hier auf der Erde deine Herrlichkeit sichtbar gemacht. Wisst ihr, in Jesus können wir Gottes Herrlichkeit erkennen. Gottes Herrlichkeit, was ist das? Das Wort im Alten Testament ist echt Gewicht. Es ist das ganze Gewicht von Gottes Größe, von Gottes Glanz, von seiner Schönheit, von seiner Pracht, von Gottes Majestät, von Gottes Erhabenheit, von Gottes Einzigartigkeit, seiner Reinheit, seiner Heiligkeit, seiner Vollkommenheit, seiner Exzellenz. Und wisst ihr, das ist sehr eine unvollständige Beschreibung von Gottes Herrlichkeit, weil es gibt keine menschliche Sprache, wo Gottes Herrlichkeit auch nur annähernd, adäquat könnte ausdrücken. Und meine Frage heute Morgen an uns ist, kennen wir die Herrlichkeit von Jesus Christus? Sind wir Jesus als dem Herr von der Herrlichkeit schon begegnet? Wisst ihr, das ist so ein grosser Unterschied, ob du einfach sagst, ich glaube an Jesus und du lebst weiter wie bisher. Oder du sagst, ich glaube an Jesus, er ist der Herr von der Herrlichkeit. Er hat mein Leben verändert. Im 2. Korinther 3,18 finden wir den entscheidenden Vers, wo uns das vor Augen führt. Da heißt es, wir alle aber, indem wir mit unverhülltem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn anschauen, wie in einem Spiegel. Stellt euch das vor, wir können mit unverhülltem Angesicht, können wir wie in einem Spiegel die Herrlichkeit Gottes sehen. Das hat Gott für uns möglich gemacht, dass wir die Herrlichkeit Gottes sehen können. Und wenn das passiert, wenn wir Jesus als der Herr von der Herrlichkeit sehen, dann passiert das Entscheidende, weil es heißt in dem Vers nachher auch noch, dann werden wir verwandelt in dasselbe Bild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. Dann wird unser ganzes Wesen, kann man sagen, so umgestaltet, dass wir Jesus ähnlich werden. Jesus, der nie Vorurteil hat anderen Menschen gegenüber. Sondern wenn wir die Herrlichkeit Gottes sehen können,
dann passiert etwas in uns innen. Wir werden verändert. Wir werden befreit von unserem menschlichen Denken. Wir kommen ein neues Denken über. Wir kommen eine neue Sicht über. Wir können Menschen sehen, wie Gott sie sieht. Können sie lieben, wie Gott sie liebt. Wissen Sie, es fällt uns so viel einfacher, über Menschen zu urteilen, wie sie bedingungslos zu lieben. Aber wenn wir Jesus sehen und er in uns die Veränderung bewirkt, dass wir ihm ähnlicher werden wir frei können sein von Vorurteilen. Darum ist es so wichtig, dass wir tagtäglich uns Zeit nehmen und in den Spiegel schauen von Gottes Herrlichkeit. Und wir können Jesus erkennen, wer er wirklich ist. Seine Liebe, seine Barmherzigkeit, alles, was er ist, kann verwandelt werden, indem wir ihn sehen. Weil dann haben wir nur noch einen Wunsch. Ich will so leben, dass Jesus verherrlicht wird. Dass er geehrt wird. Und zwar nicht nur am Sonntag im Gottesdienst, sondern jeden Tag. Und vor allem im Verhalten anderen Menschen gegenüber. Ich will mich anderen Menschen so verhalten, dass Jesus geehrt wird. Die Bibel nennt das auch Leben in der Ehrfurcht vor Gott. Und wir lesen in den Sprüchen 16, Vers 6, wer Ehrfurcht vor dem Herrn hat, der meidet das Böse. Darf ich so sagen, Vorurteile sind böse. Lieblos sind Sünde. Aber wenn wir Gott ehren, wenn wir Gott sehen, seine Herrlichkeit, wer er ist, werden wir das Böse meiden. Wenn wir gar nicht in der Nähe vom Bösen sein. Das Zweite, was es braucht, damit wir frei werden von Vorurteilen, ist, indem wir barmherzig werden. Und wir haben gelesen im Vers 13, denn es wird keine Barmherzigkeit für den geben, der anderen gegenüber nicht barmherzig war. Eben, Jakobus sagt einfach Sachen so direkt, unverblümt. Wer aber barmherzig war, wird auch vor dem Gericht Gottes bestehen. Nun, was heisst es, barmherzig sein? Ich möchte es so formulieren. Es bedeutet, dass wir lernen, Menschen so anzunehmen, wie Christus uns angenommen hat. Wie hat Christus uns angenommen? Römer 15,7 heißt, nehmt einander an, so wie Christus euch angenommen hat. Auf diese Weise wird Gott geehrt. Sehen Sie, das Beispiel, das wir alle kennen, von dieser Frau, die Ehebruch begangen hat und dann zu Jesus gebracht worden ist. Und wir wissen, nach dem Gesetz hätte sie gesteinigt werden. Jesus hat die Sünderin angenommen. Ohne, dass er ihre Sünde gut geheissen hat. Und da haben wir ein Problem. Wir haben Angst, Menschen so anzunehmen, wie sie sind, weil wir denken, dass wir damit ihren Lebensstil oder ihre Sünde gutheissen. Aber Annahme und Gutheissung sind zwei total verschiedene Sachen. Und die dürfen wir nicht verwechseln und nicht vermischen. Und Jesus hat die Frau angenommen, aber hat nicht ihre Sünde gut geheissen. Weil, wo er gesagt hat, ja, hat dich niemand verurteilt. Dann sagt Jesus, ich verurteile dich auch nicht, ich nehme dich an. Aber jetzt, von heute an, sündige hinfort nicht mehr. Ganz deutlich. Ich möchte nochmal zu dieser Mutter mit 3 Kindern zurückkommen. Wir haben diese Szene beobachtet, in diesem Laden. Aber wenn wir ehrlich sind, wir wissen nichts über diese Mutter. Aber Gott weiß jedes Detail von ihrem Leben. So wie er jedes Detail von deinem Leben kennt. Er weiß zum Beispiel, dass die Mutter von ihrer eigenen Mutter verlassen worden ist, als sie erst 2-jährig war. Gott weiß auch, dass sie bei ihrem Vater aufgewachsen ist, wo sie missbraucht hat. Und Gott weiß auch, dass sie jetzt eine alleinerziehende Mutter ist, mit 3 Kindern, 2 Jobs hat, um sich über Wasser zu halten. Und dann auch irgendwie muss posten gehen und immer einen riesen Kampf hat, bis all die Kinder im Auto sind und angeschnallt. Einige können das sicher mitempfinden. Und dann in dem Laden mit dem Wenigen, wo ihr zur Verfügung steht, die Lebensmittel kann posten, die sie sich leisten kann.
Gott weiß das alles. Er sieht das, er liebt sie, er nimmt sie an. Aber wir ärgern uns, dass sie ihr Kind schreien lässt. Wir verurteilen sie, wir denken vielleicht, was für eine schlechte Mutter. Aber wenn wir uns Zeit nehmen würden, symbolisch gesprochen, die ganze Situation aus allen Perspektiven zu sehen, dann würden wir die Mutter nicht mehr verurteilen. Weil jetzt kennen wir sie. Jetzt kennen wir ihre Geschichte. Und wisst ihr, der Level, sag's mal so, von unserer Barmherzigkeit würde emporschnellen. Und der Level von unserem Urteilen würde rasant runtergehen. Wir würden ihr wahrscheinlich helfen, das ganze Chaos aufzuräumen. Und ich weiss, viele von euch würden wahrscheinlich mit ihr zur Kasse gehen, um für ihre Lebensmittel zu zahlen. Und sie gerade auch noch in Kleingruppen einladen oder in Gottesdienst oder sonst ein Treffen, das ihr habt, weil ihr wisst, wirkliche Hilfe kann ihr nur Jesus geben. So wie wir die Hilfe haben dürfen erleben. Barmherzig sein, echte Liebe begegnet Menschen mit Barmherzigkeit und nicht mit Vorurteil. Wie schnell haben wir Vorurteile Menschen gegenüber? Es passiert so schnell, manchmal völlig auch unbewusst, aber wie anders würde es aussehen, wenn wir tagtäglich in den Spiegel von Gottes Herrlichkeit schauen würden. Und Jesus immer ähnlicher werden. So könnten sie reagieren, wie er reagiert. So könnten die Menschen annehmen, wie er uns angenommen hat. So könnten die Menschen lieben, wie er uns liebt. Absolut bedingungslos. Ich möchte zum Abschluss kommen. Und ich möchte dich fragen, heute, in welchen Spiegel schaust du? Schaust du in den Spiegel von dieser Welt? Wisst ihr, das, was wir anschauen, das prägt unser Leben. Du kannst an deinem Leben erkennen, was du anschaust. Du in den Spiegel von der Welt schaust, Erfolg haben, populär sein, coole Freizeit haben, möglichst viel verdienen. Oder schaust du im Spiegel immer nur dich selber an? Deine Bedürfnisse, dass Gott doch endlich deine Bedürfnisse würde stillen und endlich deine Gebete würde beantworten. Es geht immer um dich und nochmal um dich. Oder schaust du in den Spiegel von Gottes Wort, wo mit Herrlichkeit Gottes erkennen können, wo Jesus gekommen ist und die Herrlichkeit Gottes sichtbar werden lassen hat. Wo wir in seinem Wort sind, wo wir im Gebet sind und wir sagen, Herr, offenbar du dich mir. Ich will dich sehen, wenn ich dich noch nie gesehen habe. Ich will prägt sein von dir. Ich will dir ähnlicher werden. In welchen Spiegel schaust du? Wenn wir doch alle aufstehen miteinander. Ich denke, es ist ganz wichtig, dass wir Gott heute Morgen auch eine Antwort geben. Ich bin sicher, dass Gott durch sein Wort zu uns gesprochen hat. Er hat das zu mir in der Vorbereitung von dieser Predigt ein paar Mal, wo ich erkennen musste, dass ich Vorurteile habe. Ich kann einfach Gott um Vergebung bitten. Und er vergibt gern. Wenn du heute da bist und du merkst, ich habe Vorurteile Menschen gegenüber, bitte ihn um Vergebung. Aber vielleicht bist du auch da und du hast das Verlangen, oder spürst jetzt das Verlangen, ich will Jesus als der Herr von der Herrlichkeit. Ich will ihn sehen wie in einem Spiegel. Ich will wirklich von ihm geprägt werden. Ich will verändert werden von ihm. Dann sag ihm das jetzt gerade. Ich will dich sehen, jeden Tag neu. Immer wieder. Sehen, wie du bist, wer du bist. Oder vielleicht hast du auch das Verlangen, dass du Menschen so lieben kannst, wie Jesus sie liebt. So bedingungslos, so vollständig, so endlos. Nimm dir doch jetzt einen Moment Zeit und red mit ihm und sag ihm, was du möchtest, dass in deinem Leben soll geschehen, jetzt gerade. Danke, Jesus. Danke, Jesus.
Jesus, wenn wir das hören, dann werden wir uns so bewusst, wie wenig wir bis jetzt von dir erkannt haben. Und Herr, wenn du sagst, dass wir mit unverhülltem Angesicht dich schauen, deine Herrlichkeit wie in einem Spiegel, Herr, dann wollen wir das noch viel mehr erleben. Damit wirklich wir verändert werden, verwandelt werden. Dass wir können werden wie du, Jesus, immer mehr. Und auf dieser Welt können einen Unterschied machen, weil wir anders sind. Weil wir nicht so urteilen wie die Welt. Herr, ich danke dir, dass das nicht ein Werk ist, das wir vollbringen müssen, sondern du, Heiliger Geist, tust es in uns. Und ich danke dir jetzt, Herr, du hast geredet zu uns durch die Botschaft. Es ist eine Herausforderung, aber du hilfst uns auch da drin. Und Herr, lass uns wirklich anders werden, dir ähnlicher werden. Lass das wirklich Auswirkungen haben, Frucht bringen in unser Leben. Damit du verherrlicht wirst. Damit du sichtbar wirst für viele Menschen, die dich noch nicht kennen. Ich danke dir, Jesus. Ich danke dir, hast du uns geliebt, so wie wir sind. Aber du liebst uns so sehr, dass du uns immer willst, dir ähnlicher machen. Lass es geschehen. In jeder einzelnen Person, die heute da ist, die die Botschaft jetzt hört. Danke, Herr, dass du unsere Augen öffnest, dass wir dich sehen dürfen. Amen. Versuchung bist du uns vor Augen, denn du bist Erlöser, ein Retter in Not. Dein ist das Reich und die Kraft und die Ehre für immer und ewig. Amen. Wir wollen mehr von dir sehen. Lass deine Herrlichkeit regnen. Wir wollen mehr von dir sehen, mehr von dir, mehr von dir. Wir wollen mehr von dir sehen. Lass deine Herrlichkeit regnen. Wir wollen mehr von dir sehen, mehr von dir, mehr von dir. Mehr von dir. Mehr von deiner Herrlichkeit. Jeden Tag neu. Wir glauben fest, wir glauben fest, wir glauben fest.
bist Erlöser, ein Retter in Not, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Ehre für immer und ewig. Amen. Dein ist das Reich und die Kraft und die Ehre für immer und ewig. Amen. Dein ist das Reich und die Kraft und die Ehre für immer und ewig. Du hast das Wort direkt am Anfang. Eins mit Gott, dem Höchsten. Die Pracht verborgen in der Schöpfung. Und durch Christus nun zu sehen. Oh, wie schön dieser Name ist. Oh, wie schön dieser Name ist. Der Name Jesus Christus, Herr. Oh, wie schön dieser Name ist, der unvergleichbar ist. Oh, wie schön dieser Name ist, der Name Jesus. Den Himmel wolltest du nur mit uns, so brachtest du Jesus hierher. Die Schuld war groß, die Liebe größer. Nichts trennt uns jemals von dir. Oh, wie herrlich der Name ist. Oh, wie herrlich der Name ist. Der Name Jesus Christus, Herr. Oh, wie herrlich der Name ist, der unvergleichbar ist. Oh, wie herrlich der Name ist, der Name Jesus. Oh, wie herrlich der Name ist, der Name Jesus. Herr Jesus, dein Name ist herrlich. Wir wollen uns einfach dir öffnen, dass du zu uns reden kannst. Wir wollen dich besser kennenlernen. Amen. Bitte nehmt euch Platz. Wir werden miteinander das Abendmahl austeilen und ich bitte euch, das Abendmahl noch einfach in euren Hand zu behalten. Wir werden dann miteinander das Brot einnehmen und nachher auch anschliessend den Kelch oder das, was drinnen ist. Ich möchte kurz zurückkommen auf die Flasche. Ich weiss nicht, wer mit Elmer etwas anfangen kann. Vermutlich die meisten Schweizer. Wenn man Franzosen würde fragen, Elmer, würde fragen, qu'est-ce que c'est? Je ne connais pas. Wenn man einem Amerikaner würde sagen, Wasser, das seht ihr. Da ist noch ein Schweizer Kreuz drauf. Ah, Swissness, perfekt. Also das, was wir kennen, schafft einen Bezug, baut Vorurteile ab. Meine Frage ist, wenn da drauf Jesus steht, was fährst du mit dem an? Vielleicht würdest du die Flasche drehen und würdest lesen, was drinnen ist. Das heisst, du würdest die Bibel lesen, aber du wüsstest dann erst etwas über Jesus. Eigentlich
müsstest du das kennenlernen, das, was drauf steht, wirklich auch drinnen ist. Das heisst, du musst in Beziehung gehen mit Jesus. Und erst dann weisst du, wer Jesus ist und in welcher Beziehung dass er zu dir steht. Meine Frage ist, wenn du drauf steht, oben mal, was fährst du mit dem an? Gehst du vielleicht auch her, schaust in die Bibel, sagst, okay, das oben mal, sagt mir etwas. Jesus hat gesagt, jedes Mal, wenn ihr das oben mal feiert, dann denkt daran, was ich gemacht habe. Beim Abendmahl hat es immer wieder Vorurteile gegeben. Die Römer zum Beispiel haben Christen verfolgt, weil sie gesagt haben, das sind Kannibalen. Die essen Fleisch und das Blut von Menschen. Vorurteile. Der Jesaja, 700 Jahre vor Christus, hat sich auch schon mit diesen Vorurteilen auseinandergesetzt. Und das wollen wir jetzt miteinander lesen. Was hat der Jesaja gesagt zu Christus? Und welchen Bezug macht er hier zum Abendmahl? Schauen wir mal ganz spezifisch her und schauen auf die Vorurteile. Und er gesagt hat, Menschen werden Vorurteile haben. Gott ließ seinen Diener emporwachsen wie einen jungen Trieb aus trockenem Boden. Er war weder stattlich noch schön. Nein, wir fanden ihn unansehnlich. Er gefiel uns nicht. Vorurteil. Er wurde verachtet, von allen gemieden, von Krankheiten und Schmerzen war er gezeichnet. Man konnte seinen Anblick kaum ertragen. Wir wollten nichts wissen von ihm. Ja, wir haben ihn sogar verachtet. Vorurteil. Dabei war es unsere Krankheit, die er auf sich nahm. Er litt die Schmerzen, die wir hätten ertragen müssen. Wir aber dachten, Vorurteil, diese Leiden seien Gottes gerechte Strafe für ihn. Wir glaubten, dass Gott ihn schlug und leiden ließ, weil er es verdient hätte. Und immer wenn wir Vorurteile haben, machen wir auch eine Fehleinschätzung. Doch er wurde blutig geschlagen, ist von uns Menschen geschlagen worden, weil wir Gott die Treue gebrochen hatten. Wegen unserer Sünden wurde er durchbohrt. Er wurde für uns bestraft. Und wir haben nun Frieden mit Gott und durch seine Wunden sind wir geheilt. Jesus ist für uns am Kreuz gestorben. Er hat sein Leib brechen lassen, wie das Brot gebrochen worden ist, damit wir heil sein können. Darum hat er auch gesagt, ich bin der Herr, dein Arzt, ich bin der Herr, dein Heiler. Ich bin für dich gestorben, alle Krankheiten und Gebrechen auf sich genommen, wegen uns. Nehmen wir doch jetzt miteinander das Brot im Gedenken, dass Jesus Christus für uns gestorben ist. Weil wir ein Vorurteil hatten, weil wir zu einer Fehleinschätzung gekommen sind, heisst dann weiter im Jesaja, wir alle irrten umher wie Schafe, die sich verlaufen haben. Jeder ging seinen eigenen Weg, der Herr aber lud alle unsere Schuld auf ihn. Er wurde misshandelt und er duldete es ohne ein Wort. Er war stumm wie ein Lamm, das man zur Schlachtung führt, und wie ein Schaf, das sich nicht wehrt, wenn es geschoren wird. Hat er alles widerspruchslos ertragen. Man hörte von ihm keine Klage. Er wurde verhaftet, zum Tode verurteilt und grausam hingerichtet. Niemand glaubte, dass er noch eine Zukunft haben würde. Vorurteil. Man hat sein Leben auf dieser Erde ausgelöscht,
Wegen der Sünde meines Volkes wurde er zu Tode gequält. Man begrub ihn bei Gottlosen im Grab eines reichen Mannes, obwohl er sein Leben lang kein Unrecht getan hatte. Nie kam ein betrügerisches Wort über seine Lippen. Doch es war der Wille des Herrn, Vorurteil von unserer Seite. Er musste leiden und blutig geschlagen werden, wenn er mit seinem Leben für die Schuld der anderen bezahlt hat, wird er Nachkommen haben. Er wird weiterleben und den Plan des Herrn ausführen. Wenn er dieses schwere Leid durchgestanden hat, sieht er wieder das Licht und er wird sein Leiden belohnt. Der Herr sagt, meine Diener kennt meinen Willen. Er ist schuldlos und gerecht. Aber er lässt sich für die Sünden vieler bestrafen, um sie von ihrer Schuld zu befreien. Deshalb gebe ich ihm die Ehre, die sonst nur mächtige Herrscher erhalten. Mit seinen starken Kämpfen wird er sich die Beute teilen. So wird er belohnt, weil er den Tod auf sich nahm und wie ein Verbrecher behandelt wurde. Er hat viele von ihren Sünden erlöst und für die Schuldigen gebetet. Und wir nehmen den Kelch jetzt und trinken den Wein, weil Jesus für uns gestorben ist, sein Blut vergossen hat und damit all unsere Sünden tilgt hat. Tod hat verloren, zerrissen der Vorhang, Sünde und Kraft schweigen vor dir. Die Himmel laut tosen, von Herrlichkeit loben, weil du nun auferstanden bist. Du hast keinen keiner vergleichbar, denn Gott, du regierst für alle Zeit. Denn dein ist das Reich und dein ist die Ehre, dein Name thront in Ewigkeit. Oh, wie kraftvoll der Name ist, oh, wie kraftvoll der Name ist, der Name Jesus Christus, Herr. Oh, wie kraftvoll der Name ist, der unbesiegbar ist. Oh, wie kraftvoll der Name ist, der Name Jesus. Hast keinen Gegner. Hast keinen Gegner, keiner vergleichbar. Gott, du regierst für alle Zeit. Dein ist das Reich. Dein ist das Reich, Dein ist die Ehre. dein ist die Ehre, dein Name thront
Jesus Christus ist kraftvoll. Und das wollen wir heute Morgen auch erleben. Und wenn du sagst heute Morgen, ich bin so richtig geschunden durch Vorurteile von anderen Menschen, oder du selber hast Vorurteile gegen einen anderen und du leidest auch darunter, dann ist heute Morgen die Möglichkeit da, dass du im Ministry Lounge gehst und dass du sagst, ich möchte das einfach ablegen. Ich möchte die Kraft Gottes, möchte ich erleben in meinem Leben, in meiner Situation, und ich möchte frei werden von dem. Und ich bin überzeugt, dass Gott in dein Herz kommt, in deine Gedanken hinein und dich einfach auch verändert. Dass ein Prozess kann in Gang gesetzt werden, wo es in deinem Denken, in deinem Herzen eine Veränderung gibt. Vielleicht dir gegenüber, weil du Vorurteile hast, dir gegenüber, anderen gegenüber oder vielleicht auch Gott. Vielleicht bist du heute Morgen das erste Mal da. Du hast noch nie irgendwie so eine Botschaft gehört, dass du mit Gott kannst in eine Beziehung kommen kannst. Du hast bis jetzt Vorurteile gehabt. Ich möchte dich ermutigen, zu sagen, hey, komm, wir beten miteinander und machen einen ersten Schritt auf Gott zu. Und lehre Gott ganz persönlich kennen, dann wirst du deine Vorurteile abbauen können. Wieder dunkel wird, sing ich das Lied von der Güte von Gott. Das Leben zeigt mir, du bist treu. Das Leben zeigt mir, du bist so gut. Solange ich schnurre, werd ich singen. Ich sing das Lied von der Güte von Gott. Es ist deine Stimme, die mich führt durch schwere Zeiten. In dunkler Nacht bist du näher wie kein anderer. Ich kenne dich als Vater, ich kenne dich als Freund. Mein Leben zeugt von der Güte von Gott. Mein Leben zeigt mir, du bist treu. Mein Leben zeigt mir, du bist so gut. Solange ich schnurre, werd ich singen. Ich sing das Lied von der Güte von Gott. Wir haben einen guten Gott, der mit uns ist. In jeder Lebenssituation, wo du drin stehst. Und das, was wir da momentan machen, ist einfach auch so aus der Dankbarkeit aus ihm gegenüber. Wo wir dürfen singen, wo wir ihn dürfen anbeten. Weil wir einen guten Gott haben. Weil er einen guten Plan hat. Weil er dich insgesamt sieht. Nicht nur einen Teil von dir, sondern weil er dich 360 Grad sieht. Und wie wir auch unsere Dankbarkeit dürfen auch Ausdruck geben, ist nicht nur durch Singen, sondern auch mit euren Finanzen. Und es werden nachher ein Körbchen durch die Reihe gehen, wenn du möchtest. Einfach auch so als Dankbarkeit von dem, was wir haben. Wir haben vorhin gesehen, es sind so viele tolle Projekte, die unterstützt werden. Wo wir zusammen die Kirche bauen dürfen. Aber ich lade dich ein, dass wir einfach nochmal zusammen, während die Körper jetzt dann durchgehen, einfach nochmal das zusammen singen, dass wir einen guten Gott haben. Yes. Sing ich das Lied von der Güte von Gott. Oh, mein Leben zeigt mir,
Leben zeigt, du bist gut. Das Leben zeigt mir, du bist so gut. Solange ich schnaufe, werd ich singen. Ich sing das Lied von der Güte von Gott. Das Leben zeigt mir, das Leben zeigt mir, du bist treu. Das Leben zeigt mir, Das Leben zeigt mir, du bist so gut. Solange ich schnaufe, werd ich singen. Ich sing das Lied von der Güte von Gott. Ich sing das Lied von der Güte von Gott ist so gut, bitte nehmt doch noch mal kurz Platz. Ich möchte ein paar Informationen weitergeben. So, im Leben mit Gott fordert er uns auch aus, sagt, hey, ich habe dir so viele gute Gaben gegeben. Und er hat da wirklich kein Vorurteil, sondern er weiß, was in dir steckt. Und er möchte, dass das, was in dir steckt, dass das zur Entfaltung kommt für viele andere und dass du auch die Gaben in seinem Reich zugunsten für Jesus, sein Reich und auch für den Nächsten einsetzt. Und die Frage ist immer so, wenn man auch neu in eine Kirche kommt, wie kann ich das überhaupt machen? Für das haben wir heute eine Roadshow, was das genau ist. Am besten gehst du nachher raus, du wirst so verschiedene Flex sehen, da werden sich verschiedene Dienste von dieser Kirche vorstellen. Du hast die Möglichkeit, dort mit denen zu connecten und zu fragen, was dahinter ist. Und vielleicht auch die Möglichkeit zu erhalten, zu sagen, hey, komm mal in den einen oder anderen Dienst schnuppern. Es hat auch dazu ein Büchlein, wenn du lieber möchtest, daheim mal drin reinschauen. Das heisst Move, das ist draussen aufgelegt. Du kannst mal drin reinschauen, was alles für verschiedene Dienste gibt. Es hat jeder Stand hat auch einen Flyer. Du kannst auch den mitnehmen mit einem QR-Code und kannst dich direkt so auch informieren. Ausblick in die nächste Woche. Nächsten Sonntag werden wir uns hier wieder treffen. Der Luca wird predigen über schwierige Zeiten, wie schwierige Zeiten zu Chancen werden. Es wird das Thema aus dem Jakobusbrief und zugleich werden wir miteinander Party haben, Standortfest, wo wir miteinander hier im Haus, ums Haus herum werden grillieren. Dazu musst du dein eigenes Fleisch mitnehmen, dann kommt es am besten. Und das dürfen du selber bröteln und dann auch essen. Wenn du Informationen noch brauchst dazu, dann findest du das auf der Webseite. Wir werden das zusammen machen mit den Latinos, alle Generationen, alle Kulturen, so wie wir das heute gegeben haben. Und ich bin überzeugt, die Latinos werden wieder, am besten sitzt ist ein bisschen dort, wo die Latinos sind, weil die haben schon immer ein gutes Stück Fleisch auf dem Grill und sie gehen sehr oft auch gerne ab. Aus dem Grund wird natürlich am Abend kein Gottesdienst stattfinden. Darum, wir feiern alle miteinander, alle zusammen. Dann, wenn du noch weiter einfach Gebet möchtest, dass jemand für dich da ist, dir zulässt oder einfach auch für dich prophetisch segnend in dein Leben spricht, dann ist nachher Ministry Lounge hier auf der linken Seite, dort wo die Lichter brennen, noch für dich offen. Es sind auch Leute da, die gerne mit dir beten. Wir möchten dich gerne auch persönlich kennenlernen, wenn du das erste Mal da bist und noch in keiner anderen Gemeinde beheimatet bist. Dann nachher geh doch draussen beim Welcome-Tisch vorbei. Du wirst dort dann auch ein Kuvert bekommen, wo du alle Informationen findest über unsere Kirche. Und jetzt, wenn du jetzt Hunger hast und der Magen schon ein bisschen knurrt, dann lade ich dich herzlich ein, nachher draussen ins Bistro zu kommen und dort mit anderen zusammen Pasta, den Plausch am Pasta zu haben oder Pasta-Plausch. Für 5 Franken bist du dabei und kannst deinen knurrenden Bauch stillen. Und sonst wünsche ich uns allen eine ganz gute Woche. Gottes Segen, der Herr ist mit dir. Und wir bauen in dieser Woche, das nehmen wir uns mit, wir bauen in dieser Woche Vorurteile ab, uns gegenüber und anderen gegenüber. Abgemacht. Gute Zeit, tschüss zusammen.